Aujourd'hui, Claire Doutrio s'est arrêtée à Dresde, une ville en Allemagne de l'Est qui, hélas, fait beaucoup parler d'elle actuellement. Mais voyez plutôt. À Dresde, j'ai fait le grand écart. Je savais que j'allais me jeter dans la gueule du loup. Pourtant, en arrivant, j'ai été surprise par l'immense mosquée qui se dresse à l'entrée de la ville. Mais on m'a vite déniaisé. Cette mosquée n'est en fait que le décor d'une usine de tabac du début du XXe siècle. C'est vrai qu'il y avait de quoi être surpris, car Dresde, c'est l'autre versant d'une Allemagne accueillante et conviviale. C'est le haut lieu de Pegida, le mouvement d'extrême droite contre l'islamisation de l'Occident, comme ils disent. Et effectivement, à peine arrivée, je suis tombée sur une manifestation de Pegida. Guten Tag, Dresden! Europa gilt es zu erhalten, ohne die Diktatur aus Brüssel und ohne muslimische Invasion. Wir dürfen keine Heimatliebe zeigen, dann sind wir Nazis. Wir dürfen keinen Stolz auf unsere Kultur zeigen. Les sifflets des contre-manifestants, dûment encadrés par la police, ne parviennent pas à couvrir les micros de Pegida. J'ai eu envie de fuir, malgré l'étonnante beauté de Dresde. J'ai eu envie de repartir vers l'ouest du pays, mais heureusement, Andreas est venu me chercher. Andreas Nitzold est un Wessi, un Allemand de l'Ouest. Il me raconte comment, à 18 ans, il est parti avec un ami à la découverte de l'Allemagne de l'Est. Dann sind wir erst nach Ost-Berlin gefahren zu meiner Tante und dann nach Freunden meiner Eltern hier in Dresden. Und damals, 1974 war das, habe ich gesagt, oh, nach Dresden möchte ich hinziehen, leben und arbeiten. Aber warum? Das war doch damals noch sehr zerstört. Ja, hat einen Charme. Diese Stadt, da kann das noch so zerstört sein. Das ist toll. Aussi, dès la chute du mur de Berlin, cet ingénieur en bâtiment et professeur d'université est-il venu s'installer immédiatement à Dresde. Und dann habe ich mir ein Haus gekauft, dieses. Heute ist es orange, damals war das völlig verfallen. Dieses Haus hier. Ja. Ich wusste ja schon, dass das eine tolle Gegend wird. Was ist das? Was kauft sich für Eier? Petit déjeuner du dimanche en famille. Andreas et Petra ont 4 enfants. L'aîné, Finn, est très engagé dans la lutte contre Pegida. Wir gehen immer montags zeitgleich mit der Pegida, dass wir so halt die Gegendemonstranten mit der Antifa. Also es ist immer zeitgleich, dass die beiden Parteien. Ist das nicht gefährlich? Ja, doch. Aber Ich bin stolz auf dich. Ich finde das gut. Mein Vater war nicht stolz darauf, als ich damals demonstriert habe. Fand er ganz links. Aber ich finde das gut, dass du das machst. Ja. Also ich finde schon, dass man gewisse Sicherheitsmaßnahmen treffen muss. Ja. Und es gibt so ein paar Dinge, also so Provokationen und sowas, da reden wir schon drüber, dass er das bitte nicht machen soll. Sogar meine Gastfamilie in Mexiko, die haben mir geschrieben, letztes Jahr irgendwann haben die in Nachrichten was dazu gesehen. Und da wurde Dresden erwähnt und dass die in Südmexiko, in einer ganz kleinen Stadt, was von meiner Stadt hier in Deutschland erfahren, wegen der Pegida, das fand ich ganz schön krass. Also da habe ich so gemerkt, dass es nicht mehr nur noch eine kleine Sache ist. So. Pour autant, les Nitzold ne regrettent pas de s'être installés à l'est de l'Allemagne. Surtout Petra, très investie dans son travail, elle est architecte. Es wird auch hier sehr viel getan dafür, dass man mit vielen Kindern auch zum Beispiel arbeiten kann. Das ist in Westdeutschland nicht selbstverständlich. Also bin da auch viel freier, also mit meinem Arbeiten, als ich das wahrscheinlich im Westen gewesen wäre. Sehr angenehm. Und hat den Ofen an. Wir sind das. Petite balade sur les toits de Dresde avant de quitter la famille Nitzold. Là-bas, au cœur de Dresde, les vociférations de Pegida. Mais chez les Nitzold, elles paraissent très très lointaines.